October 30th. October 30th. All right. Do we have to dress up if we go to D.C.? Is it costumes? Or why are we going in the beginning? Why are we there? Well, Bill, we feel that, like the Tea Party, the people, the folks. The folks, okay. You know the folks. Yeah, I do know them. The folks. The folks that I see in my gigs that I go out to, real Americans, plumbers and such, they tell me that they don't feel represented by the extremities they say on things like Fox News and other things like that. They say the real voice of the people has been muted by the extremists, that the loudest voices are the ones that seem to carry the day. So what I'm hearing is they want to feel a catharsis that they're not alone, that they're also represented. So that's why we're doing it. We're trying to find that thin sliver of America between pinhead and patriot. All right, so you if we could just find that sweet spot, patriots, if you will. You're going to get out there in D.C. Do you have a little permit yet? Did you get your permit? I doubt it. No, you don't have a permit. You're just going to be there and get arrested, or all right. So day before Halloween, night before Halloween, October 30th, right? 12 to 3. Not at night. This is for people who have jobs and families. You know, the rallying cry is, we're here, but we're only here till 3. We have a sitter. So. Okay, good. You should come. You're more than welcome to listen, come. It's open to all people. We'd love to have you there. But I think Beck and I are with the folks that night in Connecticut. I think Beck and I... do you have the real folks, Beck and I are going to be one of your charity gigs? Yeah. Well, you're making charity hand over fist, ain't you? We do a lot of charity work. Yeah, you really do. You may try it. You're like you're a regular Mother Teresa out there. Thank you very much. You're very complimentary. You're very welcome. Mary, carry your babe bound up tight like lips around the wimple. Your fingers over my face, blind-eyed Samson driven to the temple at night. Birds digging till dawn. Freedom hangs like heaven over everyone. Ain't nobody knows what a newborn holds, but his mama says he'll walk on water and wander back home. Wander back home. Und jetzt möchte ich mit Ihnen einen Ausflug in die Hölle machen, in die Hölle der Gefängnisse Saddam Husseins, wie sie Abbas Kider in seinem neuen Roman Die Orangen des Präsidenten beschreibt. Abbas Kider ist ein deutsch schreibender, irakischstämmiger Schriftsteller. Sie waren selber im Gefängnis, Herr Kider. Warum schreiben Sie einen Roman und keinen Tatsachenbericht? Ich war immer Schriftsteller. Ich glaube immer noch daran, dass die Literatur das Beste, was man gegen Unglück, Traurigkeit erfunden hat. Sie war immer schon anders drauf und sah anders aus. Zweitjüngste der 4 Frauen aus Mamas Haus in Amerikas Slums zu Haus. Und das Ghetto vor ihrer Tür wurde nie zum Ghetto in ihr, weil sie wusste, dass sie verliert, wenn sie innerlich resigniert. Sie besann sich auf das, was Gottes Worte verstand. Ihr sagt, ihre Mama war stark wie Ebenholz, stolzes Vorbild am Start. Auch wenn Hiebe Teil der Erziehung waren, die Liebe war da. Sie vergaß die Schmerzen des Gürtels, was Spaß intensiver war. Das Vertrauen dieser Frau war blind. Mutter glaubt, sie ist mehr als nur ihr Kind glaubt. Menschliche Seelen sind zur Wiedergeburt bestimmt. Sie denkt, sie erkennt in ihr jene verstorbene Frau, die Großmama des kleinen Kindes, so wird sie nach ihr getauft. Die Geschichte ist kompliziert zu verstehen, doch so kann man sehen, dass die Welt der Seelen so reell wie der Rest ist in ihrem Leben. Ihre Großma, die Ma ihres Vaters, war lag im Sterben und sprach zur Frau ihres Sohns diese Worte in starken Schmerzen. Ich bitte dich, gib für mich dein letztes Versprechen, nie meinen Sohn zu verlassen und ihm das Herz zu zerbrechen. Sie schwor es ihr, die müden Augen schlossen sich schließlich. Nach Erfüllung des letzten Wunsches verschlummert sie endlich friedlich. Sie versprach es und sie hielt es, Gott weiß, es war schwierig, bei einem Mann, dessen große Liebe nicht sehe ist, sondern das B ist. Und natürlich spüren auch die Kinder solche Konflikte und wissen, blaue Flecke kommen nicht vom Tanzen, vergiss es. Die Ma war sich absolut unklar, ob es in Ordnung war, Versprechen zu brechen, die man Verstorbenen gab. Doch ihre Kräfte waren gezählt, denn sie hatte gemerkt, wie viel war die Ehe wert, wenn ihr Mann sich im Dreck um ihr Leben schert. Es war ziemlich schwer, letztendlich doch ihr Schweigen zu brechen, mit ihrer Kleinen zu sprechen, um die Entscheidung zu treffen. Sie sprach zu ihr, ich weiß, du kamst zurück zu mir, damals gingst du vor mit dem Versprechen, doch jetzt bist du wieder hier. Die Kleine, die mit dem Geist ihrer Großma gesegnet war, sah das Problem so klar wie alle alten Seelen und sprach, ich hab dich zwar danach gefragt, niemals sein Herz zu zerbrechen, aber niemand gab ihm das Recht dazu, dann dein zu verletzen. Verlass ihn, lass ihn ziehen, es ist besser für dich und mich, es ist besser für meine Schwester und noch besser für die Kids. Sie vergab ihrer Ma im Geiste der alten Frau, die sie war. Sie vergab ihrem Paar, bewusst, dass sie Sucht schon genug Leid war. Vergab sich selbst dafür, das Schicksal festgelegt zu haben, und sie vergab der Welt, weil in ihr genug Liebe zum Vergeben war.
wie die Schwester, schlauen Klassenbeste. Zu Hause statt sich draußen rumzutreiben, die anderen begann zu lästern. Doch verstört sie das, Worte können schmerzen, doch hört sie das. Sie hat nur Ohren für Gott, Familie und Liebe und trotzdem Sport. Trotzdem Alltagstreu, den Struggle um Geld im Haus blieb die Kälte aus, die schnell entsteht, wenn man bemerkt, dass man nicht das Leben lebt, von dem man träumt. Denkt, dass man ständig Sachen versäumt, doch sie ist sich bewusst, dass Dinge nur so passieren, wie sie sollen. Voller Gottvertrauen verspürt sie nie Zorn oder Hass im Bauch, doch sie achtet drauf, sich zu schützen, baut Mauern auf, die sie stützen, und sie spielt mit Jungs aus Angst, sich das reine Herz zu verbunden, lässt niemand ran, ungebunden, frei wie Luft in den Lungen. Kleine Blume des Ghettos mit Stil wie Fashion Shows, Garderobe Ensemble aus Schnäpsen Clothes, geholt aus Secondhand Shops, und sie spielt auf ihrer Violine Symphonien von Liebe, gibt Melodien, alter Meister, meisterhaft wieder. Ihr Teacher sagt auch, sie wird was, doch für sie zählt Leidenschaft, das Gefühl, das sie hat von Freude, das für sie die Geige schafft. Ihre Mama erkennt das Talent, doch damit ist lang nicht genug, denn ihr Mädchen ist klug, begabt in der Wahnsinnszahl als sie Co. Sie ist intelligent, unsagbar schön, ein liebender Mensch, doch es gibt eins, das sie aufhält, und das ist Mangel an Geld. Wer sie weiß und reich, wäre alles so leicht und einfach, wer weiß, doch sie vergaß nie den Glauben, der jeden Zweifel zerreißt, und so betet sie, erfährt dann, dass der Herr sie gehört hat. Sie geht zur Schule für Künste und wird von Lehrern gefördert, mit Ratenzahlung des Vaters und dem Darlehen des Staates wird der Traum real, als sie hört, dass ihr College-Besuch bezahlt ist. Denn was sie wirklich interessiert, ist Politik, Literatur, Musik, Erlebnis von Kompetenz und Kritik, und wie es meistens ist, wenn man das Schicksal mal kurz vergisst, passiert's und sie trifft den Menschen zum ersten Mal in sie blickt, den Mann, der ihre Sprache versteht, auch wenn sie nicht spricht, der die Anmut ihres Körpers erkennt, auch wenn sie nur sitzt, der an sie glaubt, auch wenn er weiß, dass sie selbst nicht sicher ist, der ihr vertraut, weil er weiß, dass er bei ihr sicher ist, der ihr zuhört, sie manchmal mit Kritik unterbricht, ihr alles vergeht und eigentlich nur viel zu viel lebt, von ihr angezogen wie Bienen, wie die süßen Pflanzen umtanzen, sie teilt sein Gefühl, die zwei sind von dann an ständig zusammen, lernen sich kennen und danken ständig für den Seelenverwandten, zu ihnen Gesandten, Liebe fürs Leben ist wie sie schnacken, sie weint und er tut es auch, denn sie wissen nicht, was passiert, wenn sich einer der zwei verehrt und den anderen verliert, sie schwören immer zusammen zu sein und wissen, ihre Seele zerfehle ohne den anderen, denn sie teilen einfach viel zu viel Liebe. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you all. Thank you all. Thank you. And hello, New York. Hello, New York, and thank you. Yeah. Okay. It's been a little while. It's been a little while since I've been here, and a couple of things have happened in that time. I'd like to talk a little bit about the war in the Persian Gulf. Big doings in the Persian Gulf. You know my favorite part of that war? It's the first war we ever had that was on every channel plus cable. And the war got good ratings, too, didn't it? Got good ratings. Well, we like war. We like war. We're a warlike people. We like war because we're good at it. And you know why we're good at it? Because we get a lot of practice. This country's only 200 years old, and already we've had 10 major wars. We average a major war every 20 years in this country, so we're good at it. And it's a good thing we are. We're not very good at anything else anymore. Huh? Can't build a decent car, can't make a TV set or a VCR worth a fuck. Got no steel industry left, can't educate our young people, can't get health care to our old people, but we can bomb the shit out of your country, all right? Huh? We can bomb the shit out of your country, all right? Especially if your country is full of brown people. Oh, we like that, don't we? That's our hobby. That's our new job in the world, bombing brown people. Iraq, Panama, Grenada, Libya, you got some brown people in your country, tell them to watch the fuck out, or we'll goddamn bomb them. Well, when's the last white people you can remember that we bombed? Can you remember the last white, can you remember any white people we've ever bombed? The Germans, those are the only ones, and that's only because they were trying to cut in on our action. They wanted to dominate the world. Bullshit, that's our fucking job. That's
Everybody knows that they're guilty. Everybody knows that they lied. Everybody knows that they're guilty. Resting on their conscience, eating their inside. It's freedom. Said it's freedom time now. It's freedom. Said it's freedom time now. Time to get free. Oh, give yourselves up now. It's freedom. Said it's freedom time. Yo, there's a war in the mind over territory for the dominion. Who will dominate the opinions, schisms and isms, keeping us in forms of religion, conforming our vision to the world church's decision, trapped in a section, submitted to committee election, moral infection, epidemic lies and deception, insurrection of the highest possible order, distorting. I take recorders from hearing like underwater, beyond the borders, find a sin and disorder, bound by the strategy of systemic depravity, heavy as gravity, head first in the cavity, without a bottom, a fate worse than Sodom. What's got them drunk off the spirits? Truth comes, we can't hear it when you've been programmed to fear it. I had a vision, I was falling in indecision, appalling, calling religion some program on television. How can dominant wisdom be recognized in the system of antichrists and majority rules, intelligent fools? PhDs in illusion, masters of mass confusion, bachelors of past illusion. Now who you choosing? The head of the tail, the bloodshed of the male, or confidence in the veil? Conferences at Yale, discussing doctrines of bail, causing people to fail, keeping the third in jail. His word is nailed, everything to the tree, severing all of me from all that I used to be. Formless and void, totally paranoid, enjoy darkness as Lord, keeping me from the sword, blocked from mercy. Bitter than Cersei, hungry and thirsty for good meat we would eat and still dine at the table of deceit. How incomplete. From confrontation to retreat, we belong in true enemy's defeat. Destitute of necessity, causing desperation to get the best of me. Punishment till there was nothing left of me. Realizing the unescapable death of me. No options in the valley of decision. The only doctrine, supernatural circumcision. Inwardly, only water can purge the heart from words to fiery darts thrown by the workers of the arts. Iniquity, shaping in, there's no escaping when your whole philosophy is paper thin. In vanity, the wide road is insanity. Could it be all of humanity? Picture that, scripture that. The origin of man's heart is black. How can we show up for an invisible war? Preoccupied with a shadow, making love with a whore, aching the sores, Babylon the great mystery, mother of human history, system of social sorcery. Our present condition needs serious recognition. Where there's no repentance, there can be no remission. And that sentence more serious than Vietnam, the atom bomb in Saddam and Minister Farrakhan. What's going on? What's a priority to you? By what authority do we do? The majority hasn't a clue. We majored in curses, search the chapters, check the verses, recapture the land, remove them all from off our hands, so we can stand in agreement with his command. Everything else is damn, let them with ears understand. Everything else is damn, let them with ears understand. It's freedom, said it's freedom time now. Yeah. It's freedom, said it's freedom time now. It's freedom, I'ma be who I am. It's freedom time, said it's freedom time. Everybody knows that they've lied. Everybody knows they perpetrated inside. Everybody knows that they're guilty as resting on their conscience, hearing their insides. Get free, be who you're supposed to be. Freedom, said it's freedom time now. Freedom, said it's freedom time. Freedom, freedom time now. That's our new job in the world, bombing brown people. Iraq, Panama, Grenada, Libya, you got some brown people in your country. Tell them to watch the fuck out, or we'll goddamn bomb them.
Well, when's the last white people you can remember that we bombed? Can you remember the last white? Can you remember any white people we've ever bombed? The Germans, those are the only ones, and that's only because they were trying to cut in on our action. They wanted to dominate the world. Bullshit, that's our fucking job. That's our fucking job. Now we only bomb brown people. Not because they're trying to cut in on our action, just because they're brown. Now, you probably noticed I don't feel about that war the way we were told we were supposed to feel about that war, the way we were ordered and instructed by the United States government to feel about that war. You see, I tell you, my mind doesn't work that way. I got this real moron thing I do. It's called thinking. And I'm not a very good American because I like to form my own opinions. I don't just roll over when I'm told to. Sad to say, most Americans just roll over on command. Not me. Rap is so music. So music. So music. So music. Yeah. Keep on moving. Rap is so music. Keep on moving. Don't stop. So music. Keep on moving. Rap is so music. Don't stop. Ich schreib Rapmusik aus der Seele, weil's mir eben da liegt. Mein Leben ist deep, deswegen will ich mehr als im Szenen, im Herzen ist Krieg. Der einsame Knabe mit Cursors Beiname schreibt die heißersten Reime zu Hause allein, wenn ich Zeit habe. Teil mir durch bloßen Teil von dem großen Geist, den ich teile. Aber scheiß auf Beifall, ich hoffe auf Teilnahme. Gott und Scheiß Freigabe. Hey, eine Frage, peil dir was für Preis ich jetzt zahle. Ich zeig euch grad meine Seele, ich hoffe, ihr seht das auch alle. Und wenn ich falle, wer hält mich? Die Welt nicht, das weiß ich selbst. Ich vergesse es nicht und verbessere mich selbst. Und dann das Verhältnis zu anderen. So nach allen sogenannten Seelenverwandten. Es fehlt mir bei manchen einfach an Herz, bei all den Gedanken. Die ganzen Mediengestalten sind halb tot und halb Vermarktung. Ich frag um nichts außer Tageslicht, das durch Dunkles und Kaltes bricht. Alles spricht klar dafür, sich dem Massenmist anzupassen. Ich kann's nur einfach nicht lassen, mein Licht aus mir scheinen zu lassen. Rap ist so Musik. Und sie ist da für die sie lieben uns hier, also vergiss es nie. Vergiss es nie. Vergiss es nie. Rap ist so Musik. Und sie ist da für die sie lieben uns hier, also vergiss es nie. Vergiss es nie. Denn ich zeige dem, was ich sag, meine Seele für den, der's mag, der das nicht versteht, kommt und fragt oder schweigt und besteigt sein Grab. Es ist mir schon klar, deshalb hab ich schon von Anfang an Party war, doch um Stress zu vergessen, nicht um die ganze Zeit nur von Scheiß zu rappen. Doch viele checken das Ding nicht, erkennen den Sinn nicht, wer bin ich? Ich krieg die Chance, was zu sagen und mach nichts als Gimmicks. Hey yo, fuck that, mein Leben ist nicht immer mies und grimmig, doch oft genug, darum bleib ich und schreib ich meistens tiefsinnig. Verbring nicht viel Zeit damit, nur den gleichen Shit neu zu bringen. Schraub an ganz anderen Dingen, die das ganze Game neu erfinden, die meinen Geist mit eurem verbinden, denn Rap ist Austausch, bin drauf auszuteilen, weil ich weitaus mehr als Applaus brauche. Ich tauch auf in Köpfen, die mehr verstehen als im Fernsehen, geht mehr Sinn als Speicherplatz und an Geister, die Gott bereichert hat. Tut mir leid, wenn ich weitermach von Liebe zu sprechen. Ich liebe es zu rappen, mit Liebe in Sätzen aus tiefstem Herzen. Rap ist so Musik und sie ist da für die sie lieben uns hier, also vergiss es nie. Vergiss es nie. Vergiss es nie. Rap ist so Musik und sie ist da für die sie lieben uns hier, also vergiss es nie. Vergiss es nie. Hip-Hop ist Musik unseres Lebens, Soundtrack vom Herzen, Spiegelung von Seelen, weil wir wiedergeben, was wir sehen, viel erzählen, weil wir viel erleben, das lass ich mir niemals nehmen, von MCs, die auf Viva stehen und mir ernsthaft verklickern wollen, dass es uncool ist, tief zu gehen. Ich widme denen, die's verstehen und die Liebe teilen, diese teilen. Ich kann offen sein, weil ich stark genug bin und euch Hoffnung zeigen. Oft haben mich harte Zeiten gestresst, bis der Kopf zerplatzt ist. Hip-Hop hat mich tausendfach schon gerettet vom glatten Abschiss. Ich hab nichts außer mich, denn was du sagst, ist bloß eine Meinung. Heute Hype auf Titelseiten, morgen auch wie die Zeitung. Ich scheiß auf Schlagzeilen, schreib für die Ewigkeit wie auf Grabstein. Ein paar Reihen mehr Leben als ihr, wenn ihr Memoiren schreibt. Die Wahrheit, was anders nicht geht, wenn's keiner versteht, mach ich's nur für mich. Doch zum Glück gibt's genug, die das Gleiche sehen wie ich, den gleichen Weg wie ich gehen und da verstehen, was sie fühlen. Rap war immer schon tiefste Emotion und der Rest sind Lügen. Rap ist so Musik und sie ist da für die sie lieben uns hier, also vergiss es nie. Vergiss es nie. Rap ist so Musik und sie ist da für die sie lieben uns hier, also vergiss es nie. Vergiss es nie. You know, I don't really give a damn if it would have took forever. I would have waited, baby, and waited. It's showtime. Oh, word? Yeah.
typische AUS-Track. Ohne Sinn, ohne Aussage, aber verdammt fresh. Yo, deine neue Plattenfirma gibt dir eine schwule Note. Rap ohne mich ist wie Krieg ohne Tote. Ohne Menschenrechtsverletzungen. Dein Ansatz ist gut, doch die Umsetzungen misslungen. Was geschieht? Yo, ich bin ziemlich gelangweilt. Alle ficken so viele Frauen, dass ich mich wunder, wenn ich welche auf der Straße sehe. Musst du pissen? Tut dir deine Blase weh? Warum zappelst du so rum? Ja, du hast schöne Ohrringe an. Etwas schwul, wie viel Schmuck du trägst, aber schön. Ich bin kein guter Mensch, also denk nicht, ich verzeihe dir. Dein Kopf ist voll mit Scheiße wie ein Polizeirevier. Für dein neues Album lernst du singen und tanzen. Deine Wackness ist fast so menschlich wie Schimpansen. Manche Leute sagen, ich bin nur ein Battle MC. Doch das stimmt nicht, ich bin Doktor der Hurensonologie. But hold up, I'm not done yet. Dein DJ verpeilt den Einsatz, weil er zu viel am Kiffen ist. Deine Freundin wäscht es nicht genug und hat jetzt Syphilis. Oh my God. Yo, es läuft alles verkehrt. Ich kann Schwanz, du, mein Penis gegen dein Schwert. Rapper kommen ans Mic und sagen, sie rocken den Shit. Doch bei ihnen geht noch weniger als in der trockenen Klit. Deine Freundin ist wie dein Rap, sie zieht sich Reizwäsche an und macht voll auf sexy, doch guck dir ihre Fresse an. Die Welt besteht aus Opfern und Tätern und im Rap kommt's nur auf deine Sexualität an. Also guck mich nicht so lange an, du kleine Schwuchtel. Stehst da mit deinem Bier und fragst mich, ob ich einen Schluck will. Ich weiß, die meisten deutschen Rapper reden gerne Müll, doch deine Flows sind verkrüppelt wie die Kinder aus Tschernobyl. Was mich bei dir an Joseph Goebbels erinnert, ist, du machst einen auf hart, aber bist eigentlich behindert. Manche Leute sitzen 10 Jahre an ihren Texten, halten große Reden, aber können immer noch nicht rappen. Manche Leute wollen nicht die scheiß Realität sehen, das sind dieselben, die mit Haus in teure Cafés gehen. Doch ich bin H.O.S., der Wack MC-Mörder und ich geb mir auch nicht einmal Geld für einen Cheeseburger. Ich bin sogar schon mal so Messerstecherei gewesen. Scheinbar ist kein guter Messerstecher dabei gewesen, denn du Idiot bist ja immer noch am Leben. Schwule Rapper reden immer von ihren Plattenverträgen. Früher warst du Öko-Rapper, heute bist du Gangster-Rapper, aber du warst immer schon ein Ich-Liebe-Schwänze-Rapper. Thomas Stein ist über dein Demo sehr erfreut, doch ich bin H.O.S., Rap-Chemotherapeut. Ich bin real zu euch, weil ich nichts mystifiziere. Hilf meiner Freundin, grüß sie von mir. I have certain rules I live by. My first rule, I don't believe anything the government tells me. Nothing. Zero. Nope. And I don't take very seriously the media or the press in this country, who in the case of the Persian Gulf War were nothing more than unpaid employees of the Department of Defense, and who most of the time function as kind of an unofficial public relations agency for the United States government. So I don't listen to them, I don't really believe in my country, and I gotta tell you folks, I don't get all choked up about yellow ribbons and American flags. I consider them to be symbols, and I leave symbols to the symbol-minded. Me, I look at war a little bit differently. To me, war is a lot of prick-waving, okay? Simple thing, that's all it is. War is a whole lot of men standing out in the field waving their pricks at one another. Men are insecure about the size of their dicks, and so they have to kill one another over the idea. That's what all that asshole jock bullshit is all about. That's what all that adolescent macho male posturing and strutting in bars and locker rooms is all about. It's called dick fear. Men are terrified that their pricks are inadequate, and so they have to compete with one another to feel better about themselves. And since war is the ultimate competition, basically men are killing each other in order to improve their self-esteem. You don't have to be a historian or a political scientist to see the bigger dick foreign policy theory at work. It sounds like this. What? They have bigger dicks? Bomb them!
And of course, the bombs and the rockets and the bullets are all shaped like dicks. It's a subconscious need to project the penis into other people's affairs. It's called fucking with people. So, as far as I'm concerned, that whole thing in the Persian Gulf was nothing more than a big prick-waving dick fight. In this particular case, Saddam Hussein had questioned the size of George Bush's dick. And George Bush had been called a wimp for so long. Wimp rhymes with limp. George has been called a wimp for so long that he has to act out his manhood fantasies by sending other people's children to die. Even the name Bush. Even the name Bush is related to the genitals without being the genitals. A bush is a sort of passive secondary sex characteristic. Now, if this man's name had been George Boner, well, he might have felt a little bit better about himself and we wouldn't have had any trouble over there in the first place. This whole country has a manhood problem. Big manhood problem in the USA. You can tell from the language we use. Language always gives you away. What did we do wrong in Vietnam? We pulled out. Huh? Not a very manly thing to do, is it? When you're fucking people, you gotta stay in there and fuck them good. Fuck them all the way. Fuck them till the end. Fuck them to death. Fuck them to death. Fuck them to death. Stay in there and keep fucking them until they're all dead. We left a few women and children alive in Vietnam, and we haven't felt good about ourselves since. That's why in the Persian Gulf, George Bush had to say, "This will not be another Vietnam." He actually used these words. He said, "This time we're going all the way." Imagine an American president using the sexual slang of a 13-year-old to describe his foreign policy. If you want to know what happened in the Persian Gulf, just remember the names of the two men who were running that war. Dick Cheney and Colin Powell. Somebody got fucked in the ass. Wäre für mich die bequemste Methode, euch loszuwerden. Ich meine, ich kann ruhig das Che Guevara nicht singen. Uns bleibt, was gut war und klar war, dass man bei dir immer durchsah und Liebe, Hass doch nie Furcht sah, Kommandante Che Guevara. Sie fürchten dich und wir lieben dich von dem Kampf, wo der Tod lacht, wo das Volk Schluss mit der Not macht. Nun bist du weg und doch geblieben. Uns bleibt, was gut war und klar war. Wollen wir nicht zusammen singen? Ja? Und Liebe, Hass doch nie Furcht sah. Kommandante Che Guevara. Und bist kein Bonze geworden, kein hohes Tier, das nach Geld schielt und vom Schreibtisch aus den Held spielt. In feiner Kluft mit alten Orden, uns bleibt, was gut war und klar war, dass man bei dir immer durchsah. Und Liebe, Hass doch nie Furcht sah, Kommandante Che Guevara. Ja, grad die Armen der Erde, die brauchen mehr als zu fressen. Und das hast du nie vergessen. Dass aus den Menschen Menschen werden. Uns bleibt, was gut war und klar war. Dass man bei dir immer durchsah. Na, wollt ihr mich oder was? Also los!
Uns bleibt, was gut war und klar war, dass man bei dir immer durchsah. Und Liebe, Hass auch nie Furcht sah, Kommandante Che Guevara. Was gut war und klar war, dass man bei dir immer durchsah. Und Liebe, Hass doch nie Furcht sah, Kommandante Che Guevara. Der rote Stern an der Jacke, im schwarzen Bart die Zigarre, Jesus Christus mit der Knarre. So führt dein Bild uns zur Attacke. Uns bleibt, was gut war und klar war, dass man bei dir immer durchsah. Und Liebe, Hass auch nie Furcht sah, Kommandante Che Guevara.